Wir sind sehr dankbar, dass ihr Zeit genommen habt, im Hause Gottes zu sein. I know that some of the people here, they come from very far. Ich weiß, dass einige von uns von ganz weit kommen. And I do believe that your service in the Lord is not in vain. Und ich glaube daran, dass der Dienst im Hause Gottes nicht umsonst ist. God will give you more joy. Gott wird dir viel Freude geben. More grace. More strength from God. Mehr Stärke von Gott. More provision, what you ask from him. Er wird dich versorgen für all das, was du danach bittest. Because you honor him. Weil du ihn ehrst. Because in his word it says, when we honor God, he will honor us. Denn es steht geschrieben, wenn du ihn ehrst, wird er dich ehren. Thank you that you seek God first, and God, we believe that God will bless you. Wir sind dankbar, dass du nach Gott suchst und er wird dich auch segnen. Amen. Amen. Every day in our lives we experience that God is at work. Jeden Tag spüren wir, dass Gottes Werke in uns ist. That's why every Sunday it's a celebration day in the Father's house. Deshalb ist jeden Tag im Hause Gottes ein Feiertag. Amen. Amen. We come here to celebrate the goodness and the faithfulness of God. Wir sind hier zusammengekommen, um die Güte Gottes zu feiern. Praise the Lord. Preis den Herrn. Our God is alive. Amen. Unser Gott ist lebendig. Amen. He is alive. Er ist lebendig. He is alive. Er ist lebendig. Amen. He is our Redeemer that's alive forevermore. Er ist lebendig. Amen. So Amen. If you see here different kinds of flags in front. Könnt ihr sehen verschiedene Flaggen? So this represents different nationalities who usually come and attend with us every Sunday. Die Flaggen repräsentieren die verschiedenen Nationalitäten, die hier in unserem Hause vertreten sind. So there's Philippine flag, Kenyan, Ugandan and yeah, many flags here. Sind verschiedene Flaggen hier vertreten. Kommen Feel at home. This is your home. Fühlt euch wie zu Hause. Es ist euer Because Zuhause. This is the Father's house. Denn das ist Gottes Haus. Amen. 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 So, it's our tithes and offering. Es ist Zeit für Zehntel und Opfer. Yeah, every Sunday, that's the time that we give what belongs to God. Maybe in our tithes and offering. Jeden Sonntag haben wir auch Zeit, Gott etwas zu geben. But before we give, we encourage, we read some verses from the Word of God. Bevor wir geben, möchten wir euch ermutigen und einige Lesungen halten. Do you believe that God is faithful in your lives? Glaubst du daran, dass Gott gütig in deinem Leben ist? Do you believe that he's faithful or your boss in the company is faithful in your life? Glaubst du daran, dass jemand oder dein Chef in deinem Unternehmen gütig zu dir ist? Did you experience that God is faithful? Sorry. Did you experience that God is faithful? Hast du schon mal erlebt, dass er treu zu dir ist? Only two or three people believe that God is faithful. I believe that. Just really, we believe that God is faithful. Amen. Wir glauben Amen. Daran, God is faithful. Dass er treu ist. Maybe you don't have really thousands or millions now, but it's not depends upon the finances, but our lives. It's really a big blessing that comes from God. Es macht nichts aus, wenn du viel Geld hast oder Millionär bist. Es reicht schon, dass du ein Leben geschenkt bekommen hast. Amen. Amen. God is faithful. Gott Don't ist treu. Doubt the faithfulness of God. God is faithful. Zweifel nicht an der Treue. Amen. He is Amen. Faithful. Er ist treu. Yeah, my message this afternoon, being faithful with what you have. Ich möchte kurz einleiten mit dem Titel sei treu mit dem, was du hast. Yeah, in Matthew. In the book of Matthew, chapter 25, verse 21, it says, Well done, good and faithful servant. You have been faithful with a few things. I will put you in charge of many things. Come and share your master's happiness. In Matthäus 25, Vers 21, da sprach sein Herr zu ihm, Recht so, du
Du tüchtiger und treuer Knecht, du bist über wenigen treu gewesen, ich will dich über viel setzen. Geh hinein zu deines Herrn Freude. You know, brothers and sisters of Christ, this is my desire or this is my prayer. Liebe Brüder und Schwestern, das ist mein Gebet. Yeah, that God will find us faithful. Dass Gott uns treu finden kann. That one day when we meet Jesus, he will say that, well done, good and faithful servant, come and share with me. You know, it's very nice. Es ist mein Anliegen, dass wenn wir Jesus Christus irgendwann treffen, dass er sagen wird, hast du gut gemacht, bin stolz auf dich. Because I believe one day we will meet Jesus Christ. Und ich glaube daran, dass wir eines Tages Jesus Christus treffen werden. Believe that one day you will meet the Master, the Giver of life. Glaube daran, dass du den Meister irgendwann treffen wirst. So I want to encourage you that this is also your heartbeat to be faithful to the Lord. Glaube auch mit deinem Herzen, dass du dann treu sein wirst. That God will find us faithful. Dass Gott uns treu finden wird. So let us use our time. So lass uns diese Zeit nutzen. Our talents or gifts that you have. Unsere Talente und Geschenke, die wir haben. And treasure, what is your treasure that you can give in the kingdom of God? Und was dein wichtigstes Gut ist, was du Gott seinem Königreich schenken kannst? That you can serve him faithfully. Whatever we do. Dass du ihn treu dienen kannst in allen deinen Dingen. So even in our tithes and even in our offering. So sei es in deinen Zehnten und Opfer. I also believe that when we are obedient, then God will open the floodgates in heaven, the blessing that comes from God. So glauben wir daran, dass der Herr uns die Tore des Himmels öffnen wird. We say that when we are faithful with the small that you have right now. Wenn wir die kleinen Dinge haben, die wir haben, then God will give us more. So wird uns Gott mehr geben. Because it's really very hard to give 1,000 euro if you are not ready to give 100 euro. Es ist schwer, echt hart, wenn du 1000 Euro geben möchtest und diese so, nicht geben kannst. So just start where you are. Also starte von da an, wo du bereit bist zu geben. And we believe that God will increase you. Und wir glauben daran, dass Gott dich dadurch bereichern wird. Amen. Amen. And other verse is in Proverbs 28:20. Der andere Vers ist im Sprüche 20:20. It says, Proverbs chapter 28, verse 20. It says, a faithful man will be richly blessed. Ein treuer Mensch wird reichlich beschenkt werden. Amen. Amen. Are you faithful? Bist du treu? In your time. In deiner Zeit. In you, the gift that God has given you. Mit dem Geschenk, was Gott dir gegeben hat. Your treasure, your finances. Deine finanziellen Möglichkeiten. I do believe in every areas in our lives when we are faithful, God is also faithful. Ich glaube daran, dass in all unseren Dingen Gott auch mit uns treu ist. Because God is not a taker, but God is a generous God. He's always been giving and giving and giving. Denn Gott ist nicht ein Nehmer, er ist generell ein Geber. Amen. Amen. He's our generous, loving God. Er ist unser liebender Gott. So when we show God we're faithful, wenn wir Gott zeigen, dass wir treu sind, with what we have, mit dem, was wir haben, he's going to promote us and give us more. Er wird uns unterstützen, mehr zu geben. Amen. Amen. So believe that when you are faithful, God will promote you. So glaube daran, wenn du treu gibst, dann wird er dich unterstützen, mehr zu geben. I hope that you are encouraged with the word of God. Ich hoffe, dass du ermutigt bist mit dem
Wort Gottes. Amen. Amen. So, are you ready to give your offering to the Lord? So bist du bereit, jetzt dein Zehntel und Opfer zu geben? Then we can pray together and believe that God will increase us. So können wir jetzt beten und beten, dass er unser Zehntelopfer. Let us pray for our tithes and offering. Lasst uns für unser Zehntel und Opfer beten. Our heavenly Father, thank you so much, oh God, that you are our faithful God. Lieber Gott, ich danke dir, dass du ein treuer Gott bist. You are so faithful, and we really bless because of your faithfulness. Du bist sehr treu zu uns und wir sind sehr gesegnet. We can say that great is the faithfulness of God. Wir können sagen, dass Größe deine Treue zeigt. And this is our prayer, oh God, that you find us faithful. Das ist unser Gebet, damit du uns treu finden kannst. That in everything what we have, every blessing that you give us. Und in allen Dingen, die du uns gibst. Thank you, Lord, that we have a generous heart to give what belongs to you. Danke, dass du uns ein gutes Herz gegeben hast. Because we believe, Father, the more we give, the more we will receive. Denn wir glauben daran, dass je mehr wir geben, desto mehr bekommen wir. Thank you, Lord, that you're going to find us faithful. Danke, dass du uns treu findest. And continue blessing the works of our hands. Und uns weiterhin segnest. Prosper us in each and every way. Erquicke uns. Lord, this is our seed this afternoon. Ja, Herr, das ist unser Samen, den wir teilen. We pray, Father, that this is a sweet aroma in the throne of your grace. Lass das ein süßes Aroma sein in deinem Königreich. Receive it, O God, because Lord, we release it with faith. Herr, nimm es dankend an. That you are more than able to promote us, to increase us in each and every way. Denn du bist mehr als fähig, uns zu unterstützen. So we are expectant of your blessing. So wir erwarten deinen Segen. We are expectant, Father God, that you visit our families in Jesus' name. Wir erwarten deine Segnung über unsere Familie. Because in your word it says that because of your faithfulness we will be made rich in Jesus' name. Denn es steht geschrieben, durch deine Treue werden wir reichlich belohnt. This is what we believe. Das ist, was wir in Jesus' name, amen. In Jesu Namen, amen. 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 God bless you as you give. Gott segne dich, wenn du gibst.